Guten Morgen. Nach langem, langem, langem mal wieder ein Sonnenaufgang in Frankfurt. Weil ich heute hier einen Deutschlandfunk-Gottesdienst habe in der Matthäuskirche. Die ist da irgendwo inmitten der Türme zusammen mit meiner geschätzten Kollegin Annegret Schilling. Deutschlandfunk um 10.05 Uhr. Zum Sonntag Letare. Den mag ich besonders in der Passionszeit. Letare bedeutet aus dem Lateinischen übersetzt freue dich. Die Passionszeit ist ja eher ernst gestimmt und Letare, weil jetzt schon mehr als die Hälfte der Passionszeit vorbei ist, ist mal freudiger. Normalerweise ist ja die Farbe, die liturgische Farbe für die Passionszeit violett. Aber für Letare kommen ein paar Lichttupfen weiß mit hinein, sodass die Behänge am Altar und an der Kanzel heute rosafarben sein können, wenn man hat. Und das Bibelwort für diesen Sonntag hat mit etwas ganz Kleinem zu tun. Mal schauen, ob Ginger es zulässt, dass ich es euch zeige. Mit einem Samenkorn. Jesus sagt im Johannesevangelium, wenn das Weizenkorn nicht in die Erde fällt und erstirbt, bleibt es allein. Wenn es aber stirbt, bringt es viel Frucht. Das ist der Menschengedenken alte Wow-Effekt. Aus etwas so Kleinem wie einem Samenkorn, in diesem Fall ein Kürbiskern, wird etwas so Großes wie ein Weizen, der nährt, oder ein Kürbis, eine Frucht. Und Jesus sagt das als Deutung für seinen Kreuztod, so steht das im Johannesevangelium, dass sein Sterben den Tod verwandelt, dass der Tod kein Abbruch mehr ist, kein grausamer, sondern ein Verwandeltwerden hinein ins Leben, sodass etwas Unerwartetes Neues entsteht. Etwas, was man sich noch gar nicht vorstellen kann, was in diesem kleinen Samenkorn drin steckt. Die Todesfälle, die ich erlebt habe, waren schon schmerzliche Abbrüche. Aber ich finde den Gedanken wert, in mich zu lassen. Sterben könnte auch verwandelt werden sein. Dazu das Lied für diesen Sonntag. Korn, das in die Erde, in den Tod versinkt, Keim, der aus dem Acker in den Morgen dringt, Liebe lebt auf, die längst erstorben schien, Liebe wächst wie Weizen und ihr Halm ist grün. Den Sonntagsgeburtstagskindern ein glückliches, gesegnetes neues Lebensjahr, liebe Jim, liebe Elisabeth mit deinen 8 Jahren und liebe Almut in Mainz. Seid behütet, habt einen gesegneten Sonntag und hier kommt die Richtung Offenbach, in der die Sonne für euch aufgeht.